godete questa vista. Adesso vediamo benissimo che forza. Also jetzt sehen wir es sehr schön, diese Gewalt, die dahinter steckt. Sie müssen sich immer vor Augen halten, Wasser war ja auch die treibende Kraft, die die Schiene, wenn ich das so formulieren darf, für die Fjorde gelegt haben. Weil am Anfang, wo wir jetzt sind, war ja auch ein kleines Flusstal und der Gletscher quasi hat dann die Schiene benutzt, um sich in das Gestein zu bohren und mit Erosion quasi diese Landschaft zu formen. Und so hat das Ganze angefangen. Adesso perché ho detto che tutto con il fiordo, l'origine del fiordo è anche acqua, perché prima dell'epoca glaciale qua c'era una valle che fu formata con un fiume e poi il ghiacciaio ha usato questo cammino per formare questo paesaggio. Jetzt können wir uns wieder verabschieden.